Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge The Forest mit dem Timo, wo auf dem Bänkchen hockt und es einfach nicht interessiert, dass wir gerade riesen Besuch haben vor der Tür wieder. Nein, eben nicht. Ja, in der letzten Folge haben wir da ein bisschen Connection-Problem gehabt. Scheint eben, habe ich Internetproblem gehabt, aber irgendwie habe ich immer Internet gehabt, aber ja, egal. Jedenfalls, es funktioniert jetzt wieder und wir sind immer noch in der gleichen Aufnahmesession, also von Folge 8 bis, was haben wir jetzt für eine Folge mittlerweile? 13? Das ist eine gute Frage. Nein, 14? nein, 15? Das müsste Folge 15 sein. 15, glaube ich, ja. Folge 15. Ja, mittlerweile Folge 15, also wir haben hier fleissig Folgen aufgenommen und eben alles in einem Stück. Und ja, wir kriegen die ganze Zeit Besuch, aber ja, jetzt sind sie weggegangen, so wie es aussieht, wegen dem Tag wahrscheinlich. Die sind ein bisschen lichtscheu. Nachtaktiv, ja. Das ist Also- also, wie ich. Dann würde ich mal behaupten, dass wir jetzt noch in dieser Folge sicher irgendwie es fertig bringen, dass wir noch der letzte Stützdingsbums dort fertig machen, dass wir nachher können, kann ich sagen, dass wir oben dort einfach so die obere Etage mal fertig haben, dass wir können auch mit dem Pfeil nachher dort oben runterballern. Und ich baue da die Fallen noch fertig. Was ist das für ein Geräusch? Sammeln wieder fleissig Stickies, gell? Ah ja, ganz wichtig, genau. Pfeilbogen oder beziehungsweise Pfeil sind sehr, sehr wichtig in diesem Game, haben wir jetzt mittlerweile gemerkt. Ja, moin. Ich habe einfach aus dem Spiel. Das kann man auch machen, ja. Ah, wow. Und ich habe die Aufnahme verschoben im Team. Entschuldigung, Leute. So. Jetzt bin ich weggezogen. Huch. Zum Glück habe ich es gemerkt, ich habe die ganze Folge so aufgenommen. Ja, das wäre bitter gewesen. Ah, ich nehme gar nicht auf, nein. So, liebe Leute, geht es euch gut? Habt ihr einen guten Tag gehabt? Ich hoffe, wir können euch die nicht gerade leichte Zeit Oh, ich höre wieder einen. ein bisschen versüßen. Ah, zwei. Warte mal, vielleicht greift es gar nicht an. Ich hoffe, wir können Sie läuft zurück, sie läuft zurück. Weißt du, was ich mal ein bisschen mit den Zuschauern quatschen, dann kommen die Wichser wieder. Unglaublich. Und ich habe schon wieder aus dem Spiel. Was soll das Scheiß? Wie geht das? Ja, moin. Sie kommt immer wieder zu mir und läuft weg. Ja, da ist noch einer. Sie hat Angst vor mir. Ja, links von dir, Achtung, hinter dir. Wo, sie greift an, glaube ich. Was ist an mir vorbeigesäckelt? Homie. Hallo, Ho, gute ho, Frau. ho, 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 holy shit. Ich bräuchte noch einen Baumstamm hier oder zwei. Alter, die gehen jetzt. Hier. Wenn sie sich jetzt nicht verpisst, gehen sie klopfen, Alter. Komm doch her! Schon noch ein Homie. Jetzt läuft sie weg. Ich gehe jetzt einen Baum fällen. Ich glaube, die. Hey, was ist los? Warum tappe ich immer aus dem Spiel? Oh, der andere kommt zu dir. Ja. Was drücke ich denn immer, dass ich da irgendwie. Ich weiss nicht, was du drückst. Kann ich echt mit einem Baum erschlagen? Weiß nicht, vielleicht. Alter, die Frau findet mich anscheinend recht interessant, dass sie immer zu mir kommt. Oh, sie greift mich an! Sie greift mich an! Er denkt nicht um mich herum da. Ich habe sie abgeschlagen. Oh! Nein, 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 nein! Aus dem Spiel tappt! Nein! Oh, du bist Scheiße, richtig und jetzt geschlagen. wird schon wieder verschoben! Was Scheisse. machst denn du? Ja, ich weiß es nicht! Irgendetwas. Ich schlage ihn. Er ist tot. Was soll der Scheiß? Er lebt noch. Passiert das die ganze Zeit? Und warum verschiebt es nicht irgendwie hier das Bild? Ich muss das mal irgendwie. Warte mal, so. Es tut mir leid, Leute. Sorry. So. An beide. Oh Gott, Mann. Das ist eine Beere fressen. Zur Beruhigung. Keine Ahnung, was das ist, Mann. Warum irgendetwas irgendwo komme ich gegen draufhauen? Scheiß Kannibalen, Mann. Wir müssen einfach so Verfallene machen, habe ich das Gefühl. Wobei, das sind halt eben, das sind ein bisschen komische Kannibalen. Das sind ja nicht so die, die so richtig stark sind. Das sind so die Wacken, ja. Und nicht mögen verleiden. Wack. Ja. Ich brauche noch zwei Baumstämme. Ja, ich versuche da gerade den zu fällen. Irgendwo hier muss noch einer liegen. Ich habe doch vorhin einen umgelassen. Nein, kein auf die andere Seite. Scheiße. Dort hinten liegen ja noch zwei. Rechts von dir. Ah. Wo ist der zweite? Hä? Dort liegt. Seht da noch einen? Da hinten liegt auch noch Ich einer. höre wieder einen. Ja, wo haben wir wieder einen gehört? Oh, der verfolgt die eine! Achtung, hinter dir! Ja, aber Pfauen fertig machen, ist ne fickt. Komm, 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 komm. Nein! Au. Nimm ne, nimm ne. Da kommen zwei weitere. Ich will die Pfauen fertig machen, warum kann ich nicht? Scheiße. So, ist weg. Noch einer kommt. Kommt nochmal einer. Finishen die sicher, stellst du wieder auf. Ja. Ah, ich habe das Holz aufgenommen. Weg mit dir, Mann, du kleiner Fisch. Gib ihm einen, gib ihm einen. Yeah. Einer lebt noch. Nein. Bist du sicher? Ah ja, okay. Holy shit, what the fuck? Ein Baumstamm, aber warum kann ich nicht? Ah, ich muss schnell baden. Jetzt, hier, okay. So. Wie mache ich das Ding scharf? Oder ist das jetzt scharf? Ich glaube, das wird immer scharf. Wow! Ah, Alter, wird immer scharf sein. Jetzt ist es nicht mehr scharf. Ja. Oh, das geht lang, bis du die Falle gestellt hast. Ja. Aber, ist eine gute Falle. Könnte man rein theoretisch auch von der Tür her stellen. Und wenn sie an mich weißt, wenn wir sie auslösen, passiert ja nichts, aber wenn sie drin laufen, dann. Ja, aber dann lösen wir es dauernd aus. Ja. Wir können einfach noch mehr so Zeug aufstellen. Haben wir echt das Ding fertig da hinten? Immer noch nicht, hä? Nein, das fehlt aber nicht mehr viel. Boah, jetzt windet es wieder hure. Es windet so laut an, dass ich gerade einen Soundbug drin habe. Da liegt einfach immer noch ein Holzstamm, weißt du, er nimmt ihn nicht. Wir brauchen noch einen Stamm. Und dann haben wir mal endlich so sein Zeug mal fertig gebaut. Da hinten, wo wir vorher richtig abgeholzt haben, ist immer noch nicht gross nachgewachsen. So, fertig. Das Käfig ist auch immer noch leer. Ja. Da liegt auch noch Holzstamm. Ich glaube, ich baue noch mehr Fallen hin. Ja, also ich wollte gerade sagen, ich glaube, wir bräuchten noch mehr Fallen. Und ich schaue jetzt mal schnell noch kurz wegen dem Zeug zum Abschrecken. Ob wir noch irgendetwas noch finden. Keine Ahnung, für was das ist und welcher Weg das. Ah, das schlägt dann so oben runter. Hm? Irgendetwas muss es ja geben. Stein, was ist Steinschwung oder was? Steinschwungfalle, ja? Das da hier. Wow, what the fuck? Drei, drinnen liegen noch zwei. Ja, noch einen. Habe ich noch genug Sticks? Mal schauen. Ja, ich bin voll mit Sticks, okay. Ja, meine brennen. Ja, Hilfe, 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 Hilfe. Ey, ich sterbe noch, weil ich verbrenne eines Tages. Gut. Und die Falle ist auch schon gestellt. Ja, die ist auch schon gestellt. Ich glaube, so läuft einfach einer und rein und dann nachher zerdrückt es ihn. Ja. Aber ist gut, das ist eine gute Falle. Weil das ist keine lebendige, weißt du, hauptsächlich sie sterben gerade, dann das ist eigentlich gut. Da muss Sticks ein bisschen droppen, beziehungsweise kann ich wieder schon viel. Nein, mir fehlt wieder eine Feder. Wie viel habe ich überhaupt viel? 12. Ja, ich müsste schon noch ein paar haben. Ich bräuchte schon noch welche. Ich glaube, ich konzipiere hier mal noch ein bisschen weiter. Ich habe sogar eine Idee, wie. Ja, jetzt ist es gerade zum Glück einigermaßen ruhig wieder. Ich weiß, ich habe es gesagt, es tut mir leid. Aber Das ist unglaublich. Ich riskiere es gern. Ist schon wieder ein bisschen langweilig, keine Action mehr. Ah, jetzt kommen wieder Vögel, das ist gut, kann ich wieder auf Vögel abschlachten. Aber es wird, glaube ich, jetzt wieder langsam Nacht. Ah, Mann. Hätten einfach nicht, der scheiß Vogel. Du weißt schon, dass es Tag ist, also das Feuerzeug muss eigentlich nicht brennen. So. Der hat recht viele Federn gehabt, hä? Ja, sehr gut. Dann machen wir da nochmal ein paar Pfeilbögen. Ah, jetzt brauche ich schon wieder eine Feder. Es fehlt mir immer eine. Oh, Vogel, komm da her. Yes. Nice, okay. Verdammtes Schlachtfeld da, ey. Das ist kacke. So. Jetzt habe ich ein paar Pfeile. 22 Pfeile habe ich jetzt. Aber wir müssen langsam mal irgendwie. Ich weiß nicht, ob wir noch mal zum Flüger gehen oder sonst irgendwo her, aber ich bräuchte langsam Alkohol wieder. Ja. Oder ob wir irgendwie noch mal ins Dorf gehen, ob vielleicht wieder etwas Neues gespawnt ja, ist. Mal ein bisschen weiter erkunden und so. Das wäre sicher kein Seich. Das Ding ist nur. Au. Ah, da bist du dass wir müssen aufpassen. Wenn du da jetzt etwas hersetzt, kommt es safe auf dem Fall, 100 Pro. Und dann haben wir das Problem. Die gumpen hier auf dem Fall und kommen rein. Wie meinst du? Da, die gumpen hier rauf. Nein, die gumpen nicht, die müssen nicht rauf. Meinst du? Ja, die gehen nicht so nach zum Wasser. Hm. Ja, weißt du, manchmal stehen wir da und hier, ja, aber hier können wir ja nach wie vor stehen. Ja, aber weißt du, manchmal stehen wir eben da und sie laufen da ins Wasser rein, weil du jetzt gerade meint hast, sie kommen eben nicht ins Wasser. Aber bauen wir mal, wir sehen es, wir können es immer noch wegnehmen. Ja. 13 Holzstände, scheisse. 27, weniger easy. So. Da das Wägeli noch gebracht. Danke. So. Schnell das Zeug umhauen da. Baumharz. Da kannst du eben, glaub, brauchen. Meine geht um. Meine auch. Ah gut, perfekt, beide Seiten sogar noch. Der Harz kannst du eben auch, glaub, brauchen für so Zähne an die Axt zu kleben und so solches Zeug. Das dann irgendwie wieder Dings schneller macht. Oh. An die Axt her? Also an die, die wir haben, an die Feuerwehraxt? Ja, zum Beispiel. Ah ja, voll. Ich glaube, dann wird sie stärker und wenn die Federn dran klebst, schneller und also, keine Ahnung. Ja, der Schaden wird höher, aber die Geschwindigkeit wird langsamer. Okay. Oh wow, das ist gar kein Baum. Ja, ich mach das jetzt einmal. Ja, wir sollten mal ein bisschen erkunden in den nächsten Folgen oder beziehungsweise in der nächsten Aufnahmesession, dass wir vielleicht mal die neue Axt bekommen. Weil es gibt auch so Samurai-Schwerter irgendwie und weißt ja, du, was alles für Waffen, und ich glaube, das findest du eben auch alles nur. Ich glaube, es eben noch, wow, eine neue Dings wäre schon gut, eine neue Axt, definitiv. Wo man kann kämpfen damit und gleichzeitig auch gerade holzen. Das ist halt schon einfacher als die ganze Zeit hin und her wechseln, das ist halt manchmal ein bisschen nervig. Ah, ist voll. Hä, der ist ja gar noch nicht voll. Wieso hat es mir vorher? Aha, ja. So. Ah, Soundpack kommt wieder. Das hure Feuerzeug die ganze Zeit in der Hand. Ja, habe ich vorher schon gesagt. Ja, ich habe es vorhin schon mal weggetan. Aha. So. Ah. Ist der Wald weg, du? Also ich glaube, die 20 Bäume sollten wir jetzt alleine hier am Liegen haben. 16 brauchen wir noch, ja. Kommen wieder mit dem Karreli da. Ich holze weiter wie nicht gestört. Wow! Achtung! Oh mein Gott, Alter! Kommst du zu mir? Hey! Kommst du zu mir? Warte schon. Nein, Wo? lass dich schnell liegen, komm zu mir. Ich höre jemanden schreien. Na komm, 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 komm. Schnell. Ich bin da. Zu mir, zu mir, zu mir, zu mir. Stopp! Jetzt so bleiben stehen. Danke. Ich glaube, das wird so eine Abholzfolge. Ja. Also, liebe Zuschauer, ihr habt auch das Thumbnail schon gesehen. Aber jetzt habt ihr mal gesehen, wie es entsteht. He? Vielleicht. Wo In der letzten oder in der nächsten Folge. wo sind die? Keine Ahnung, solange sie nicht vor mir stehen, ist es mir gleich. Ja, weißt du, plötzlich sagt es von irgendwo her und der Karren ist voll. So. Ja, es wird knapp nicht länger. Um einen wahrscheinlich. Oder um zwei. Zwei. Scheiße. Ja, es liegt ja noch genug davor. Ja. Die Frage ist, wenn da jetzt die anderen Spassis schon wieder rumstehen. Nein, nein. Hase haben wir immer noch keine geschafft zu nehmen, ne? Ja, die Fallen sind immer noch leer. So, sehr gut. Nice! Ah, das ist eine gute Idee eigentlich so, aber ich hoffe einfach, dass sie nicht, wirklich nicht raufkommen da. Aber sonst wäre es eigentlich wirklich geil, weil dann können wir wirklich da Ja, rüber. ich wollte noch lang Oh, ziehen. du hast ja ein Loch drin gemacht. Hast du ein Loch drin? Ja. Aber Kannst du überlaufen, ohne zu kumpen? Den Weg nicht, da musst du kumpen. Okay. Ja, das ist manchmal ein bisschen schwierig mit der Blaupause. Ich kann hier schon noch etwas vor dran setzen, aber das ist halt dann wieder scheiße zum drüber schießen. Ja, nein, lass das Gut, so. ich könnte hier, warte jetzt mal, ich habe eine Idee. Ich könnte hier. Aber es ist gut so, weil so könnte. Du könntest schon Fallen noch vorne dran, könntest schon Fallen noch vorne dran herstellen. Ja, oder Verteidigungswand. Was sind die Dinger? Alter, ey. So wieder Also, das war jetzt eine richtig krasse Aufnahmesession gewesen, bis jetzt, muss ich wirklich sagen, Alter. Also, was da alles abgegangen ist. Also hier, wo du offen lassen, zwischen, gell? Hier. Ich würde es machen, weil dann können wir auch wieder um die Seite herum pieken da und können es auch von daher abschiessen. Ja. Weil das ist schon noch gäbig gewesen, Ja, weil sie kommen sehr selten hierher. Ich mache mal eine Blaupause. Wir können natürlich jetzt einfach so durchziehen schnell. Nein, da würde ich nicht. Oder können wir kannst du nicht oben aber immer noch schießen. Ja, aber weißt du, das Gute war eben, dass du hast können hier rausschiessen. Ja. Das würde ich nicht machen. Ich könnte hier auch ein Tor machen, warte mal. Ah gut, das ist... Nein. Nein, hör auf. Wir schauen mal, was passiert, wenn sie Oder uns kommt so, angreifen. schau, so. Ja, da könnten wir schon machen, ja mal. Aber weißt du, ja. Wir sind jetzt nicht raufgekommen. Oh, da kommt einer von links. Komm, zwei. Lauf in die Pfaue, lauf in die Pfaue, lauf Ja, in das ist die schon reingeguckt. Pfaue. Ja, ich glaube, er muss eben rechts durch. Warte, ich locke ihn rein. Komm, lauf in die Pfaue, der Hund. Ja, die Säck. Komm hier, komm. Oh, der greift an. Das ist eine Frau. Oh. Weicht der Pfaue aus, das Sack. Achtung! Der ist drin. Da kommt noch mal einer. Okay. Er hat zu ihr gut helfen. Oh, er ist in den Fall rein. Gut, ja, ich habe den Fall reingedrückt. Nice. Oh, die Mora lebt. Und der andere ist innen. Ah ja, der Alte von da Oh, ich hinten. bin fast down, Alter. Wieso? Ich bin fast down. Ja, weil sie mich fickt da, die Alte. Oh, sie ist gefallen! Oh, shit! Das ist schon mal einer. Ja, ich bin fast down. Alter, muss irgendwie Tabletten fressen. Achtung, du stehst einfach so open fit, ich komm wieder rein. Ja, was soll ich machen? Aber ich kann nicht rein, weil drinnen ist dran. Ja, ich bin drin, ich gehe jetzt schauen wegen dem. Gut, Hanna, warte, Schlange. Er liegt am Boden. Finish him. Gut, er steht. Alter, was das wieder für ein Erfolg ist. Ja, der Fackel Peter läuft immer noch um das. Einer läuft noch, ja. Stellen die Fallen wieder neu. Machen. Ja. Wow. Ah, ich nehme die mal. Plumps. Weißt du, wir nehmen die immer mit rein, aber wir brauchen sie praktisch nie. Warum ist jetzt das Feuer nicht angegangen? Ja, wir sind ja schon wieder bei 20 Minuten. Ja. Ich soll das noch machen da. Wo ist die Dame da? Die Hast du andere? die mitgenommen? Ja, die ist drinnen, die liegt da drinnen. Ah, okay. Du noch schnell da den Holzteil noch fertig machen. Ja. Ah nein, wir brauchen noch 5. Scheiße. Ja. Nein, noch 4 noch. Ja. Nein, egal. Okay. Ja, Wo ist die Dame da? Wo ist die Dame? da liegen zwei noch. Du bist aber der Herr, hä? Ja, die Frau. Gib mir die Frau schon. Was machst du jetzt wieder? Nimmst du ins Nest oder was, du Grusel? Alter Mann. Hey! Das Warte, ist ich hau wieder auf den Arsch. Oh! Ah, ey, lass meine Frau. Lass die Gisela sein. Hey, aber kann sie... Hey! Nein, sie liegt immer auf dem Rücken. Ja, aber ich glaube gar nicht mehr Frau, oder? Mama Ich ist eine glaub, Frau. sie tot. Ah nein, es ist ein Typ jetzt. Ah, Ja? wenn du sie auf dem Arm hast, ist es ein Typ und wenn sie auf den Boden droppst, ist es eine Frau. Ja, hast du ein Fähnchen im Kopf. Ja, so, meine Damen und Herren, ja, gut. Ja, Oder ich? Nein, du. Ich. Meine Damen und Herren, das wär's gsi von Folge Nummer 15, glaube ich, mittlerweile. Es freut uns, Entschuldigung, es freut uns, dass ihr immer so fleissig zuschaut, Kommentare schreibt. Ich hoffe, wir können ein bisschen unterhalten mit dem ganzen Quatsch, den wir da machen auf YouTube für euch. Ich glaube, das ist so das oberste Ziel, das wir haben, oder? Ja, ziemlich. So, euch ein bisschen Unterhaltung bieten, ein bisschen durch die schwierigen Zeiten helfen. Und natürlich auch sonst, wir wünschen euch alles Gute, habt einen schönen Tag, Küssli aufs Nüssli, bleibt gesund und abonnieren wäre ein Träumchen. He? Mua. Tschüssi! Ciao!